Ist der Creeper. Ja, ich weiß, er hört das Telefon, aber. Oder er hört es nicht. Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall, Entschuldigung, aber ich kann nicht dafür, dass ihr anläutet. Lass mich da rein. Ist hier noch einer da? Okay, ah, ich hole einen noch nie abgebaut. Easy, easy, easy. Oh. Okay, Spinne. Noch mehr Eisen. Yeah. Gut, da ist nichts mehr. Oh, ich hole. Das ist nur, weil es laggt ganz wenig. Ganz wenig. Und das stresst ein bisschen. Mal schauen. Vielleicht tue ich auch was Skype oder so abstellen. Weiß auch nicht. Auf jeden Fall. Das ist eine Monsterhöhle, Mann. Fuck. Sieht endlos aus. Wow, und da unten geht's noch weiter. Ich würde jetzt aber nicht dort runter. Oh mein Gott. Gigantisch. Und da ist fertig. Na toll. Nein, ich gehe nicht dort runter. Kohle, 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 Kohle. Kohle, das kann man immer brauchen. Tolle Kohle, Kohle, tolle Kohle. Lalalala. Ah, jetzt haben wir wieder unsere Schaufel brauchen. So. Kohle, Kohle, Kohle. Am Anfang braucht man ziemlich viel Kohle. Wir haben schon fast 2 Stacks. Das ist geil. So. Und ich habe mich gerade dazu entschieden, dass ich bei 30 Minuten Schluss mache. Sonst gibt das zu viel zum Kompilieren. Und das wäre ja scheiße. Also ja, für den Moment. Hochladen wir das Zeug auch noch. Weiter geht's. Oh. Wasser. Gut. Ja, dann gehen wir wieder mal rauf. Jetzt sind wir ziemlich lang da in der Höhle rein gewesen, aber es ist Minecraft, da ist man öfters in die Höhle rein. Man kann natürlich auch in der Oberfläche bleiben, aber naja, eine Höhle ist immer ein Abenteuer. So, zack, zack, zack. Ah, da. Zack, zack. Und wo ist der Ausgang? Ah, da, okay. Kohle, Kohle, Kohle. Noch mehr. Voll easy. So, wie viel haben wir denn jetzt? 39 und 64. Sehr schön. Sehr schön. Muss man sagen. Und ich hoffe. Oh mein Gott. Da tönt, als wäre er hinter mir. Dort ist wieder die Lava. Da können wir raus. Wow. Da habe ich ja gar nicht gesehen, dass die hier noch weiter runter geht. Hammer. Geil. Oh, das ist schon ein richtiger Wasserfall. Okay, ich gehe jetzt nicht zu näher an. Und es ist Tag! Geil, aber ich habe gleich ein Skelett. Da machen wir noch eine Kerze an. Und da an, dann wissen wir, was da der Eingang ist. Zu unserer ersten Höhle. Ja, das sieht man gut. Dann gehen wir mal zu unserem Grundstück oder, naja, zu unserer Baustelle zurück. Zu unserem Haus. Kaktus hat's auch. Perfekt für eine Mobfalle. Nehmen wir gerade mal eine mit. Nein, zwei. Zwei. Alle guten Dinge sind zwei. Nein. Ja. Unter unserem Haus ist natürlich auch grad wieder eine Höhle. Gut, da müssen wir jetzt einfach eingehen. Da ist ja ein Muss fast. Kein Creeper, gut. Oh, und dort hinten sieht schon wieder nach Lava aus. Wie toll ist das denn? Gut, wir haben zu wenig Kerzen. Aber wir haben ja Kohle. Von dem her sollte das kein Problem sein. Gut, jetzt machen wir mal unser Haus ein bisschen weiter. Haben wir noch Holz? Ja. Geht also. Gut, einen Ofen machen wir auch grad. So. Das setzen wir da an. Und dann machen wir da einfach mal 39 hier und da. So, da ist der Furnace. Oder wie man dem sagt, da ist ein Ofen. Oder besser gesagt, ja. Da rein tut man Stahl schmelzen. Also aus dem Stein wird ein Stahl mitrollen. Die könnte man auch noch bröteln eigentlich. Aber wir haben zu wenig für einen zweiten. Naja, egal. Gut, Häusli. Das wird nicht unsere Hauptbase, das wird eine kleine Anfangsbase. So machen wir die Türe. Wie gesagt, Minecraft könnt ihr euch unter minecraft.net kaufen. Ich find's hure geil, weil es ist immer wieder etwas Neues. Und da lieben wir ja alle, wenn's immer wieder neu ist. Gut, wir haben kein Holz mehr. Und Sand könnten wir uns grad auch holen. Wie sieht's denn da hinten aus? Ist alles am Abfackeln, oder? Oh Mann, ich jump wieder umeinander. Ja, es fackelt alles. Gut. Jetzt muss ich noch ganz, ganz schnell ein bisschen Sand abbauen. Da hat's ja grad so schöne Sandbank. So, Sand, Sand, Sand. Und wieso höre ich immer Zombies an, wo ja überall Höhlen sind? Mein Gott. Weißt du nie, ob einer hinter dir ist und sieht man irgendwo einen? Nö. Okay, 41 sieht lange. Und ratet mal, was wir jetzt aus Sand machen. Mit was könnte das zusammenhängen? Ihr werdet es jetzt dann sehen, sobald er fertig ist. Ja, unterwegs wieder mal safen. Safen, safen, safen. Mach, los, los. Manchmal, wenn man verregt, ist es sehr gut, wenn man kann wieder, also ja, Escape, also nein, nicht Escape, besser gesagt, Alte 4. Wieso nehme ich Spitzhacke zum einen Baum fällen? Oh mein Gott. Da ist ja grad der, der neben unserem Haus ist, oder? Oh nein. Okay. Wow, Big Baum, aber den lassen wir mal. So. Mehr Holz, Holz. So. Und jetzt bin ich dann auch schon fertig mit meiner dritten Folge mittlerweile. Jetzt ununterbrochen 30 Minuten gezockt. Und bei 30 Minuten mache ich dann Finish. Jetzt wird's auch wieder Nacht. Super. Dann machen wir noch kurz das Haus fertig. Was mache ich? Okay. So. So, ein Stack. So. Wow, das hat jetzt tönt, als hätte ich zwei platziert, aber ich habe nicht zwei. So, schnell, schnell, schnell. Ist der fertig? Sehr schön. Ane mit dem Sand. Falsch, Mann, was mache ich? Oh mein Gott. Ja, ich bin schon ein bisschen müde von der Arbeit. Da oben ein haben wir Kaktus. Das könnte ja noch geil aussehen. Ah, nein, das geht ja nicht. Dann machen wir. Ja, machen wir Holz hier. Findet sicher noch was. Los, Fenster. Ja, sehen Sie, es ist Glas. Glas. Das sieht ja nicht so aus, man kann durchschauen. Wow. Wieso ist dort hinten hell? WTF? Lol. Dort hinten auch. Hm, ich glaube, das ist ein Beta-Bug. Keine Ahnung. So, Glas, Glas. Ja, ich verabschiede mich auch schon langsam. Als Nächstes. Und was wir als Nächstes machen, da sehen wir dann. Erstmal überleben. Brain, Brain. Bis zum nächsten Mal.